Ein Bischof unterwegs. Dom Vilmar Santin besucht heute das indigene Dorf Chacaré Velho des Volkes der Munduruku im Amazonasgebiet. Der 66-jährige katholische Geistliche betreut ein riesiges Gebiet. Seine Prälatur Itaituba ist von der Fläche her fast halb so groß wie Deutschland. Zu abgelegenen Dörfern dauert die Anfahrt auch mal mehrere Tage. Entsprechend selten kann er vorbeikommen. Ein Besuch im Dorf ist für die Bewohner wichtig. Das macht sie glücklich. Die Munduruku leben vom traditionellen Gemüseanbau wie der Maniokknolle und vom Fischen. Der Fluss ist ihre Lebensgrundlage. Noch, denn die Natur wird verbraucht. Immer mehr Goldgräber reißen mit Dampfstrahlern riesige Krater in den Wald und verflüssigen die Erde. Dann nutzen sie zum Herausfiltern des Goldes Quecksilber. Das gelangt in den Fluss. Der Dorfvorsteher klagt über einen massiven Rückgang der Fischbestände. Sie verschmutzen den Fluss. Es gibt immer weniger Fische. Die Kirche verurteilt das Goldschürfen. Doch häufig sind lokale Politiker in die illegale Ausbeutung involviert. Die Gesundheit der Anwohner kümmert sie nicht. Die Indios essen den Fisch und nehmen somit das Quecksilber auf. Was das für Folgen haben wird, wissen die Leute noch nicht. Aber sie wissen, dass sie nicht gut sein werden. Nicht nur die Goldminen, auch die Abholzung des Regenwaldes für Viehherden ist ein Problem. Neue Straßen und riesige Lkw-Umschlagplätze bedrohen den Lebensraum von Tier- und Pflanzenarten. Der Regenwald als Wirtschaftszone? Die Kirche schlägt Alarm und will sich auf der Amazonas-Synode im Herbst klar positionieren. Auch Dom Vilmar wird teilnehmen. In einem Brief an die Munduruku zeigt der Papst schon mal, auf welcher Seite er steht. Ich habe die Hoffnung, dass wir als Kirche auf der Amazonas-Synode neue Wege finden, um die Umweltzerstörung zu stoppen. Es ist auch ein Kampf vor den Gerichten. Dort, wo seit Jahrhunderten Indigene leben, dringen Firmen von außen ein. Wie im Dorf Suarez. Hier soll ein riesiges Vorkommen von Kalium unter der Erde liegen. Adriana Acevedo von der kirchlichen Organisation CIMI kümmert sich darum, dass die Ureinwohner ihren Landbesitz eintragen lassen. Die Firma Potasio Brasil will für 2,5 Milliarden US-Dollar Kalium abbauen zur Düngemittelherstellung. Ein Dorfbewohner zeigt der Schweizer Ethnologin die Stelle, wo der brasilianische Konzern vor 8 Jahren in 800 Meter Tiefe Probebohrungen vornahm. Sie haben den Leuten Versprechungen gemacht. Wenn sie hier weiterarbeiten würden, würde es der Dorfgemeinschaft besser gehen. Es gäbe mehr Jobs und der Wettlauf ums Geld wäre nicht so stark. Der Konzern setzte die Indigenen unter Druck. Manche haben ihr Grundstück verkauft. Mit Unterstützung der Kirche konnten die Indigenen vor Gericht einen vorläufigen Stopp des Projekts bewirken. Doch die Firma besitzt immer noch einzelne Grundstücke und hält an ihrem Ziel fest. Die Menschen fürchten, dass das Mineral bei einem Leck den ganzen Fluss kontaminiert und die Fische tötet. Wenn das passiert, können wir hier nicht mehr bleiben. Wir müssten unser Zuhause verlassen. Die einzige Lösung wäre die Anerkennung des Gebiets als geschütztes indigenes Territorium. Bedingung dafür: der Weg durch die richterlichen Instanzen. Für die kirchliche Helferin geht es bei den Landrechten auch um Naturschutz. Ich habe beeindruckt, dass die indigenen Völker Amazoniens auf eine Weise mit ihrer Umwelt zusammenleben, ohne diese Umwelt zu zerstören. Bei Bischof Dom Vilmar sind die Munduruku-Indigenen eines anderen Dorfs zu Besuch. Sie bitten ihn, dass er sich auf der Amazonas-Synode für den Schutz ihres Lebensraums einsetzt. Wir hoffen, dass Sie gute Entscheidungen für unsere Zukunft fällen, für unsere Kinder und unsere Eltern. Dafür beten wir zu Gott. Der Amazonas droht zu sterben. Die Synode soll das der Weltöffentlichkeit vor Augen halten.